Nur meine Dankbarkeit kann ich verdienen. Danke, Gott, danke, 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 danke für all deine Liebe zu mir. Danke für die Dankbarkeit. Möge ich mir dankbar sein, dass ich das Licht der Welt jetzt sein darf, bin. Es schon immer war. Ich bin der vollkommene Sohn Gottes, so wie du, wie ein jeder. Alles will in Dankbarkeit betrachtet werden, weil allen alles gegeben ist. Und Gott dankt mir so sehr, dass ich bereit bin, seine Funktion zu erfüllen. Also möge ich dankbar sein. Danke, danke, liebender und geliebter Heiliger Vater. Danke für all das, für all die Erfahrung, für all das Lernen und Verlernen. Danke, danke, danke für das Himmelslicht, das durch mich strahlen will. Danke, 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 dass ich mich so erinnern darf, dass ich dich in meinem Herzen, geliebter Vater, immer mehr erfahren darf. Du hast dein Herz in mein Herz gelegt. Was für ein Geschenk. Ich bin so sehr geliebt. So, so tief geliebt, so gewollt, so gerufen. Bruder, ich spreche auch für dich. Du bist es genauso, da gibt es keinen anderen, da gibt es kein Außen. Das bin alles ich. Der eine Sohn, das eine Selbst in Gott. Ich, wir, der auferstandene Christus, die stille Liebe des Vaters, das leuchtende Antlitz Christi. Mir gebührt so viel Dankbarkeit, so wie dem Vater und allem, was mir gegeben ist. Alles dient mir zum Besten, ist für mich. Ich will alles willkommen heißen. Mir steht es nicht zu, zu urteilen, sondern nur im Namen des Vaters alles zu geben, all seine Liebe, all seinen Frieden. So will ich zurücktreten und nur dem Heiligen Geist, der mir hier gegeben ist, folgen, der mein Lehrer hier ist, mein Führer. Und er sagt mir beständig, höre, höre Gott. Gib dich hin, vertraue. Das alles bist du selbst. Schau in Liebe. Da ist nur Liebe, da ist nur Gott. Der eine Vater, der dich so unendlich liebt. Und du liebst auch. Du liebst auch. Also zeige dich darin. Das ist die Erlösung für deine Welt. Und somit für meine, für unsere, weil alles eins ist. Gott segnet jede Gabe, die du ihm gibst.
Also gib, Bruder, gib, gib allen alles. Und sei so dankbar für dein Geben. Es ist so wundervoll. Zu jedermann, der lebt, wird Christus schließlich kommen, denn jeder muss in ihm leben und sich in ihm bewegen. Du bist in Gott. Der Christusgeist ist dir jetzt gegeben. Dies ist die Auferstehung, der heilige Augenblick der Erlösung. Durch deine Hingabe an Gott, durch deine mächtige Erinnerung an Gott. Gehe hin mit Gott in deinem Geist, mit Christus. Sein Sein, großgeschrieben, in seinem Vater ist geborgen, weil ihr Wille eins ist. Du bist eins mit Gott. Da gibt es keinen getrennten Weg. Nur eins in stiller Liebe, ewig geborgen. So sanft, so rein, so zart, so lieblich. Gottes Liebe umhüllt und schmeichelt dich beständig. Du bist von seiner Liebe getragen. Braucht es einen jeden als Verstärker für die Erinnerung, weil ich in meiner scheinbar alten Idee, die irgendwo scheinbar noch herumlungert, in meinem unbewussten Teil, ich dann schnell vergessen kann. Ne? Also wie gut, dass du da bist und mich erinnerst. Wie auch immer, spielt keine Rolle. Ob gut oder böse, schön oder hässlich, schwarz oder weiß. Du erinnerst mich, weil ich dich als Sohn Gottes anerkenne. Jetzt bin ich bereit. Mögest auch du bereit sein, damit Heilung geschehen kann. Es braucht immer die kleine Bereitwilligkeit für die Heilung. Sonst können die alten Ideen nicht vergehen. Also Auferstehung jetzt. Liebe jetzt. Und unsere heilige Dankbarkeit in Gott ist endlos. Dann bist du so gewiss, du kennst es schon. Die Dankbarkeit ist stets ein Teil der Liebe. Sie gehen doch Hand in Hand. In Würde. In Vertrauen. Dank sei dir, dem heiligen Sohn Gottes. Hörst du? Dank sei dir, Kind Gottes. Ich spreche immer zu mir selbst.
Deshalb gebührt der Dank auch mir. O Liebe, du ewige stille Liebe, höre, so höre doch, du bist gerufen. Fürchte dich nicht mehr vor Gott, vor seiner zarten Liebe. Du bist seine zarte Liebe. Dank sei dir, dem heiligen Sohn Gottes, denn so wie du erschaffen wurdest, enthältst du alle Dinge in deinem Selbst, großgeschrieben. Klar, dir ist alles gegeben. Gott liebt dich total, lückenlos. Du bist das Licht auf immer und auf ewig. Du bist daheim. Du bist ganz in Gott. Und du bist immer noch, wie Gott dich schuf. Es hat sich nichts verändert. Und wird sich nie irgendetwas verändern, wenn du hier von Schlachten träumst. Oder irgendeine Idee von Krankheit, Leid und Tod hast. Ruhst in Gott. Du ruhst in Gott. Auch kannst du das Licht deiner Vollkommenheit nicht rühmen. Du kannst dein Licht nicht dimmen. Es dunkler werden lassen. Es funkelt und strahlt überall hervor. Gott sieht dich. Gott liebt dich. Gott will dich. Gott braucht dich. Ruft uns und wir rufen uns in ihm, durch ihn, für unser eigenes Erwachen. Wir sind seine Liebe. Und wollen mit Liebe antworten. Nur das. Mit Liebe antworten. Das ist das, was wir zu lernen haben. Mit Liebe antworten. Ich weiß auch oft nicht, wie das gehen kann. Stehe ich da mit leeren Händen, unschuldig wie ich bin. Und dann erinnere ich mich, hey, ich bin die Liebe selbst. Gott hat mir alle Liebe gegeben. Die jetzt durch mich gegeben werden will. In dein Herz ist Gottes Herz gelegt. In dein Herz ist Gottes Herz gelegt. Gott ist in dir und um dich herum und du in ihm. Voller Liebe bist du, sind wir. Danke dafür. Gott hat dich so lieb. Er hat dich lieb, weil du er selbst bist, weil du die Widerspiegelung seiner Liebe bist. Und nur daran erfreut er sich.
kann ich da eine andere Idee haben und mich nicht darüber freuen und dankbar sein. Er dankt mir in alle Ewigkeit. Alle Dankbarkeit gehört dir aufgrund dessen, was du bist. Sei so dankbar dir selbst gegenüber. Gott dankt dir beständig, dass du so in Hingabe bist, dass du der Sohn bist, dass du seine Liebe bist, dass du gekommen bist, um ihn hier zu erfahren. Also go for God. Nimm Gott, denk mit Gott. Sei still und wisse, hey, da ist Gott. Ich bin Gott, sagt er beständig. Kind, ich bin da. Ja, danke, Vater. Danke, danke, danke immer wieder für all diese Herrlichkeit und Heiligkeit. Danke immer wieder für diese mächtige Erinnerung, für deine so tiefe Liebe. Immer wieder. Für all diesen Schutz, für all diese Sicherheit. Dass du mich einfach so annimmst, wie ich jetzt bin. Dies ist der heilige Augenblick. Das Licht ist da. Der Himmel so offen. Ich bin im Paradies. Durch mein Wirken lassen. Durch Gottes Wort, das durch mich gegeben werden will. Sein Wille und sein Wille geschieht. Genau hier in diesem Augenblick. Ich bin mit Gott. Ganz und gar. Danke, Vater. Unter allem. Zu mir. Unter all den Heiligen. Danke, Heiliger Geist. Danke, Jesus. Danke, danke, danke. Dem Christus in mir. Amen. So verneige ich mich. Ich verneige mich zutiefst vor Gott, vor dir, vor mir. Und so gehen wir hin, stets weiter mit Gott in unserem Geist. Halleluja. Amen. Bis gleich.